Hä? Ja, Mann! Sieger! Na, mein Sohn? Papa! Na, spielst du wieder Champions League, ja? Nein, dieses Jahr einfach nur Europa League. Europa League? Warum? Macht doch viel mehr Sinn, Champions League zu spielen. Ja, aber nein, nein, ich wollte Europa League spielen. Ach, ist das so, ja? Ja, genau, wegen dem Titel, den man da gewinnen kann. Bullshit, du bist doch einfach nur viel zu schlecht für die Champions League. Hey, Papa, sag doch mal was. Na ja, Dortmund, also dein großer Bruder hat schon irgendwo recht. Ich glaube auch, dass du einfach zu schlecht bist für die Champions League. Was? Aber, Papa... Ja, tut mir leid, aber du bist doch jetzt schon seit Jahren das schwarze Schaf der Familie. Du meinst das schwarz-gelbe Schaf. Bitte? Na ja, also wenn schon, dann bin ich ja wohl das schwarz-gelbe Schaf, oder? Alter, halt's Maul, Junior. Aber... Ich hab gesagt, halt's Maul! Papa, hör auf damit. Du tust mir weh. Ich tu dir weh, ja? Du tust mir viel mehr weh! Was? Ich hab doch gar nichts gemacht. Ja, du bist eine einzige Enttäuschung. Guck dir mal deinen großen Bruder an. Der macht mich stolz. Ha, hast du gehört, Dortmund? Ich mach unserem Papa stolz. Halt's Maul, du bist doof, Bayern. Und was ist mit all den Spielern, die ich geholt hab, Papa? Und? Was soll damit sein? Na, Haaland zum Beispiel. Der wertvollste Spieler der Welt zurzeit. Oder auch Bellingham. Der ist auch über 100 Millionen Euro wert. Ja gut, ist schön. Da muss ich dich auch mal loben. Ja, genau. Danke, Papa. Tja, dann sagst du nichts mehr, Bayern, was? Und jetzt gib den Haaland deinem großen Bruder. Hä? Was? Du sollst den Haaland deinem großen Bruder geben. Und zwar etwas zackig. Aber, Papa, ohne den Haaland kann ich doch gar nicht die Bundesliga gewinnen. Äh, du kannst sie auch nicht mit ihm gewinnen, du Spacki. Was? Doch? Na klar kann ich das. Meine Güte, jedes Jahr das Gleiche. Das Kind bringt mich noch um den Verstand. Aber dieses Jahr, da ist alles anders, Papa. Versprochen. Bitte, spars dir einfach, Dortmund, ja? Aber ich will doch einfach nur, dass du stolz auf mich bist, Papa. Das wird in diesem Leben nicht mehr passieren, Dortmund. Bitte, Papa. Was muss ich tun? Na gut, willst du es wirklich wissen? Ja, bitte, Papa. Ich mache auch wirklich alles, okay? Gut, damit ich stolz auf dich bin, musst du eigentlich gar nicht viel machen. Und es ist eigentlich auch nicht so schwer. Okay, na dann los, sag schon. Was ist es denn? Naja, ganz einfach. Du musst einfach nur der FC Bayern sein. Der FC, aber halt, Moment mal. Das kann ich doch gar nie sein. Äh, ja, das ist richtig. Aber dann, dann kannst du ja auch nie stolz auf mich sein. Wow, no shit, Sherlock. Da habe ich aber einen super schlauen Sohn, was? Ich kapiere es immer noch nicht. Ach, das war ja wohl wieder klar. Bayern, erklärst du bitte deinem kleinen Bruder, ja? Liebend gern, Papa. Dortmund, Papa Bundesliga wird dich niemals so mögen wie mich. Da kannst du machen, was du willst. Na wartet, Bayern. Euch werden wir es nächstes Jahr schon zeigen. Hm, na klar, Dortmund. Ich wette ja drauf, dass ich dieses Video nächstes Jahr noch genauso machen kann. Naja, nicht ganz genauso, Papa. Ohne Haaland bei Dortmund halt. Ja, Bayern. Da hast du vermutlich recht. Ich hasse euch. Und lasst gern den Daumen nach oben da und checkt den Zweikanal ab.